Ah, das ist optional dort hinten. Also gehen wir mal schauen, weil wir sind voll die Optionalen. Joker Smoker, howdy zurück. Natürlich ist es geil, es ist der Howdy zurück. Hammer. Ja. Ah, ein näher. Es ist der Hammer, wir spielen gerade das DLC. Ja. Ich hab gedacht, ich könnte so oben rauslüpfen oder so. Du kannst gar nichts machen damit. Ja. Es ist absolut herausfordernd, vor allem wenn man das Spiel schon durch hat. Was ist mit dem da? Das ist auch cool. Ah, Ja, es macht wirklich Freude. Es ist eben, die Rätsel sind schwierig. Nein, da kommst du nicht an, Bro. Du kommst nicht an. Das ist nur, um es mit dem anderen zu verdingseln. Nein, das bringt dir nichts. Das hat nichts damit zu tun. Wieso? Ich habe eine magnetische Kugel dort drin. Was muss ich denn da machen? Gruß aus Budapest! Wow! Wow, Budapest! Wow, das ist echt weit weg. Haben wir Schnee? Kann ich das zeigen? Wohnst du? Wohnst du zu Budapest? Ja, das mit dem Schnee, das ist nicht mehr so wirklich wahr. Ah, kannst du aber offen lassen, weißt du, Ja. ist ein bisschen besser als Licht. Ja. Sehe ich gerade. Okay. Tun wir noch mal ein bisschen lüften. Das ist eine gute Idee. Ja, wir haben heute Morgen Schnee gehabt. Ich konnte den Karren, wie heisst's? Freischaufeln. Nein, Scheibenkatzen. Ausgewandert seit 3 Jahren. Wow. Cool. Ich bin gerade erst in Budapest gewesen. Wieso? Ah, Joke Smoker. Yeah, Merci cool, für den merci. Follow. Du bist jetzt auch ein Bird. Schön bist du mit dabei im Horst. Wieso hat sich das durchgesetzt? Eddie! Das ist so geil. Eddie. Es ist so geil. Wie kommst du auf Budapest? Also, Musst du mir schnell helfen? Ja. Das Tor bleibt offen. Das heisst, wir können die Kugel mitnehmen. Es hat dort drei Steckplätze mit 1, 2 und 3. Das heisst, der beim 2 nehmen wir. Ah, nein, das macht keinen Sinn. Da, mal, der Einer, Aber der wir Zweier haben- und der Dreier. Ja, wir haben 2 mal 2. Fuck, stimmt. Ja, also nehmen wir einfach mal mit. Probieren wir es, es geht eh nicht mehr zu. Von dem her. Das ist der Einer. Oh. Ah ja, es geht schon. Ah, geil. Also ich bin noch nie in Budapest gewesen. Ich habe die Schweizer Grenze nie länger als 24 Stunden, also praktisch nie länger als Das kann 4. nicht sein. Nein, tschüss. Praktisch nie länger als 24 Stunden Was? verlassen und Was? wenn dann ja und wenn dann nur zum go posten im Deutschen. Was? Ja, keine Alter, ich habe Bist mich du nie am Strand Nein, gegangen? ja doch einmal in Mallorca mit irgendeiner Freundin habe ich unbedingt müssen gehen. Das war also länger als eine Stunde gewesen in dem Fall. oder? Ja, aber sonst so wirklich in den letzten Das macht 10 Jahren. das macht mich gerade traurig. Also in den letzten 10 Jahren nicht. Nein, das kann Na, nicht okay, in den sein. letzten 8 Jahren. Vor 8 Jahren bin ich das letzte Mal an einem Strand gewesen, als Kind vielleicht, aber so im erwachsenen, selbstständigen Alter, nein. Nein. Das ist aber wirklich traurig. Also, schau, jetzt habe ich eine Idee. Was für eine? Schnell. So. Okay. Ja. Es ist halt einfach so. Kann ich nicht dafür. Was machst du jetzt? Ich will den Zapfen raus. Ah! Ah, den kannst du rausziehen. Jawohl. Siehst du, Ah, okay, schau. cool. Bringt doch etwas. Von denen, wo du Die rosa 4 Fabrik. hast. Ah, da ist sie. Ja, eben. Budapest. Warte mal. Irgendeine Freundin. Ja, Oh nein. Wie mache ich das jetzt? Weiß nicht, kannst du die nicht lüpfen? Vielleicht haben die verschiedene Symbolik. Die, die Kugeln mit dem. Die, die du lüpfen kannst. Sehen die vielleicht ähnlich aus, weißt du, wie. Das sind alles die gleichen. Sehen die alle gleich aus? Nein, das sind wahrscheinlich. Das sind Also ich weiss eigentlich schon wieder noch welche Freundin. Aber ich muss sie jetzt ja nicht nennen. Nein, das ist Nein. okay. Sie will das wahrscheinlich auch nicht. Hä? Nimm mal die Kugel mit. Sag mal die andere, du machst mich ganz nervös, Kollege. Oh, jetzt ist sie gelandet. Wir jetzt einfach mal reinstopfen. Die? Ja. Ja, aber wir haben nur zwei von den metalligen grossen. Nein, dann hat es noch eine. Ah, Drei. tatsächlich, stimmt. Hä? Das Richtig. kann ja nicht sein, dass das die Lösung ist. Ja, und sonst können wir es ein bisschen hin und her schieben. Vielleicht zuerst 2, 3, 1 oder was auch immer. Ah. Wieso? Also, ist ja cool, aber wieso? Hat jemand verstanden, was jetzt da passiert ist? Wow, ah nein. Das ist nicht so spannend. Willst du eine Elektrolanze? Nicht, oder? Der Joker Smoker ist sich am Überlegen, ob er sich eine Switch soll holen. Hol und, sie! Und fragt uns, ob wir Kindheitsfeeling wieder gehabt haben, wie Ah. bei der NES und 64. Ja! Ja! Die ganze Zeit. Nur schon mit dem Zelda und mit dem Mario im Fall. Ich meine, schau unsere Let's Plays auf YouTube. Du wirst sehen, wie wir am Vergibbeln sind, weil wir so Freude haben an diesem Game. Schoki Tiger, einen schönen Tag wünsche ich dir. Er Komm geht. gut, Okay. ja, komm gut zum Nest aus. Ja. Schön bist du dabei gewesen. Merci fürs fleissig Mitkommentieren und uns so unterstützen. Jawohl, danke Komm wieder vielmals. vorbei. Willst du jetzt nicht noch schnell bleiben? Schau, jetzt passiert dann wahrscheinlich gerade irgendetwas. Dann du skippen. Ich kann nicht. Aha. Begib dich zum Titan. Du. Absolut back to the 90s. Also, Ja. Vor allem, du kannst sie fucking überall hin mitnehmen. Das ist Das einfach ist wirklich- es das ist- allein ist das Argument, wo alles andere übertrifft. Fucking Okay, schau, Mario und warte Zelda noch schnell. überall spielen. Ah, Schoki Tiger, Ah, du bist der Beste, Dude, Mann. Mann. Du bist der ein Beste. Freund, hey. Also, wir tun jetzt keine Zeit Nein, wir machen ganz schnell, ganz schnell. Extra, Schoki Tiger, Nein, der das ist für dich. Jetzt habe ich zweimal einen Screenshot Schnell, gemacht. schnell, schnell, Du musst schnell, nachher schnell, rausputzen. schnell, schnell, komm, Okay. Joker Smoker, Beispiel. Was ich gerade vor mit dem Chris drüber gehabt habe. Du kannst Mario Kart unterwegs online spielen, während du gehst einfach über dein Handy gehst du Hotspot an Switch und bist unterwegs und spielst online Mario Kart gegen andere. Genial. Du hast dein Lieblings-Zelda, wo du alles machen kannst, was du willst, immer dabei. Das neue Mario, ein absoluter Hit. Wenn du es noch nicht kennst, kannst du bei uns auf dem YouTube-Kanal unter Geekstübli schauen. Es mach ist wirklich das. Wow. Und das Zelda ist sowieso. Achtung, wir reden nachher weiter. Eines der besten Zelda aller Zeiten, wenn nicht sogar das Beste. Vielleicht hätte man sich ein bisschen epischere Kleidung anlegen für das. Ja. Ein bisschen warm. Ich habe ein bisschen Angst. Ja, der Akku ist. Oh, nein, nein, das will man nicht sehen, nein! Stelle dich deinen Erinnerungen. Ja, der Akku ist. Ja, was heißt 4 Stunden? Wir gehen in unsere Erinnerungen rein. Das heißt, wir spielen jetzt, was 100 Jahre vorher passiert ist. Das ist jetzt fucking Assassin's Creed Legend of Zelda, Mann. Oh, wie geil! Oh mein Gott! Das heißt, wir sehen. Echt? Ja! Wir können mit euch in der Vergangenheit interagieren. Ja. So, als wären wir gerade am Animus dran geschlossen. Ja. Wie geil ist das? Das ist genau das, was ich im ursprünglichen Game schon haben wollte. Ich kann die Erinnerungen nicht schauen, ich kann sie Ich wollen wollte spielen. spielen. Ah, so cool! Wow. Ah nein, ich muss einfach den Bossnamen machen. Oh nein! Oh jetzt bin nein, ich enttäuscht. hätte jetzt gemeint, oh. Oh mein, das ist so gefreut! Oh nein! Oh. Buh! Nein, das Game ist super. Also Schoki Tiger, hast du gesehen, es ist gar nicht so cool. Also man müsste es noch nicht, vielleicht, wer weiß, keine Ahnung, nein, wahrscheinlich auch nicht. Nein, ich hätte gemeint, du kannst in der Vergangenheit rumlaufen, Ja, mit der ich meine, Recke es gibt etwas interagieren Neues, und ja. die Leute dann lassen. Oh. Du spielst eigentlich schon wieder verdammt lang. Ah. Auf der Helm lenken und Schiss, oder? Wenn du den hast, wahrscheinlich hast du ihn gar nicht. Donnerfluch. Yep. Wow, das ist. Wow. Okay. Was schon wieder spielen? Nein, jetzt darfst du. Aber deine Fähigkeit. Oh, ja. Greif an, greif an, greif an! Was habe ich sonst nicht? Schnell! Ah! Schnell! Du noch anvisieren! Ja. Gar nicht geguckt. Das hat nicht so funktioniert, hä? Wow. Hey, hallo. Also weißt du, sie sagen, das spielt in deinen Erinnerungen, aber in meiner Erinnerung habe ich mehr Ausrüstung gehabt als das. Ja, das ist so. Was passiert, wenn du alle Waffen kaputt hast? Ich glaube, die sind jetzt. Unzerstörbar. Ja. Ich kann mir fast nicht vorstellen, dass sich die Regeln vom Game ändern nur für das. Aber das ist cool, dass du die Uniform von dieser Mission hast in dem. Fuck. Also, Schoki, mach's gut. Ja, mach's gut. Kannst ja dann unsere Videos anschauen auf YouTube. Oh, damn it! Komm jetzt. Komm aber, Halt das Schild oben, halt das Schild oben. Schild, Schild, Schild. Ja, es ist nicht so einfach. Mama. Oh. Und jetzt? Jetzt musst du das Magnetding führen. Foto gemacht vom Fluch. Haben wir ein Foto gemacht vom Fluch? Nein, aber machen wir jetzt. Jetzt mach jetzt, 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 jetzt. Yes. Ja, jetzt hat er nur Stromkotzen. Ja, die Fotos sind eh cool. Die kann ich nachher als, ah, ja, das kann ich ja nicht. Ja, kannst du. Weißt du, als Thumbnails brauchen. Dann ich meine. Wie, was muss ich jetzt Mit Magnesis. Den nehmen und zu ihm hingehen damit. Dann weißt du, wenn er sich selber elektrifiziert. Wo ist er denn? Ich weiss nicht, irgendwo dort oben. Ja, jetzt ist eh spät. Wo bist du? Dort. Ah, yes, du hast ihn geschafft, okay. Yes, los, los. Go, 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 go. Ah! Ja. Komm, komm, Burst. Hey, ich könnte das noch schaffen. Wir schaffen das mal, Bro. Was meinst du eigentlich? Komm, mach doch mal etwas. Das erste Mal, als ich das gemacht habe, bin ich da gestanden, als wir zurückreflektieren. Das ist wie Ocarina of Time. Ja, du hast einen Kehler, du hast einen Kehler. Ah, wo ist er? Ich weiss nicht, benutzt dort, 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 dort. Okay, go. Jetzt! Komm! Komm! Ah, der Schatz eben zerbricht bald. Benutzt die Dings, durch Bosa ihre Spezialangriff-Attacke. Wow! Kannst du ihn zurück reflektieren? Schaffst du das? Ich bin stolz auf dich. Ja, da bin ich mir langsam gewöhnt. Machst du das viel? Ja. Wow! Ah, der Sieg ist so schnell. Ei, Ah, damn it. Okay. Nein, geht nicht. Jetzt, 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 jetzt! Ja! So gut. Oh! Aha, sag mal, das ist noch ein Nein, neuer, nein. wofür ich komme. So, tada! Weil wir haben es geschafft, hey. Jungs, Mädels. Ja, ein Viertel vom DLC. Und das, obwohl ich es gespielt habe. Ja, so ein so Drittel. schlecht bist du jetzt nicht. Drittel von? Nein, Viertel, ja. Ungefähr. Also keine Ahnung, vielleicht kommt noch etwas, nachdem wir die viermal gemacht haben. Wow. Das ist jetzt geil. Das gefällt mir. Das ist schön. Hey, 10 Zuschauer! Ja, ich will nicht aufhören, das Spiel zu spielen. Ich auch nicht. Wir spielen, glaube ich, bis wir fertig sind, auch wenn es den ganzen Tag geht. Ja, und dann haben wir auch ein paar Folgen für YouTube. Das Ja, das ist cool. Mario, der Mario hat jetzt. Ist Mario. Der ist jetzt beim Samichlaus, der hat ihn mitgenommen. Stimmt. Nox CG. Hi, Sali. Wir nennen dich Nox, ist das okay? Nox, okay. Hi Nox, schön bist du dabei. Hi Nox. Hi Nox. Oh. Sorry fürs falsche Aussprechen vom Namen. Ja. Ich mag es, allein zu reisen, ja. Ah, das Game ist so schön. Ah, ich bin jetzt voll gespannt, was passiert. Ja, ich auch, Mann! Wow. Oh. Okay. Ein Soccer Bro. Wir können Soccer Bro sein. Ah, Soccer Bro. Ja. Ich dachte Soccer Bro. Nein, ich Ein spiele kein Soccer? Soccer. Nein, ich bin kein Soccer. Wieso ist denn bei dir in Budapest niemand, der zockt? Ah, ich bin gerade so hyped. Nox okay, Nox ist okay, cool, Nox. Hi, Nox. Also, oh, zum Glück. Willst du das Wortspiel noch erklären? Ich glaube, wenn jemand Zelda schaut, dann weiß er wahrscheinlich schon. Aber für die, die es nicht wissen, es gibt eins von den Bossgegner, heisst, es ist ein Hinox. Jetzt habe ich nicht gelesen, was gestanden ist. Ich auch nicht. Cutscene! Tu den Controller weglegen. Wenn wir uns das Gesicht wegladen, bleiben wir mit dem Nein, das ist Gesicht. glaub, schon gut, oder? Ja, wir bleiben mit dem Gesicht. Ja, das ist gut, das ist gut. Oh! Ah, die Musik! Prinzessin von Hyrule. Es gibt keinen Grund für mich, eure Bitte abzulehnen. Achtung, Spoilers. Die Yiga-Bande, die die Verheerung Ganon zurückbringen will, soll es auf unser heiliges Erbe abgesehen haben. Ja. Haben wir mitbekommen. Mit Freuden helfe ich beim Bezwingen der Verheerung. Königin der Gerudo, Urbosa. Im Namen des Königs von Hyrule danke ich euch. Oh, du Bullenhaut. Es ist wirklich. Wie ernst und feierlich du warst, Urbosa. So habe ich dich ja noch nie gesehen. Wirklich? Ich habe dich zuletzt vor 10 Jahren so gesehen. Damals hat mein kleines Mädchen nicht oft gelächelt. Ja, sie hat immer so eine. Urbosa, ich wollte dich So einen das schon Druck länger und mal so eine- fragen, aber warum bist du eigentlich immer so mütterlich zu mir? Oh. Da nicht mit meinen Gefühlen spielen. Hey, ihr zwei da. Oh. Ihr habt Glück, dass ich nichts von euren Methoden halte. Ich greife nicht von hinten an. Na los, kommt. Ah. So cool! Mach sie kaputt! Joker Smoker! Die Messi ist Gerudos, dabei gewesen. die Gerudos, die mir fast ein bisschen leid. Die Gerudos, die Yigas tut mir leid, weil sie ist zu awesome. Ah, so cool! Oh, yes! Merci vielmals, wir werden noch sehr viel Glück, dass Spaß die haben, Prinzessin da bestimmt. ist. Ja, Sonst hätte ich mach's euch gut, aufgeschlitzt. lieber Joker Smoker. Jetzt haut ab. Und schau wieder mal rein, wenn du mal in der Nähe bist. Haut, willst du mir sagen, die haben das überlebt? Der hure Elektroblitzmann direkt auf. Mütterlich Ja. trifft es eigentlich ganz gut. Sie hat mal eine Tochter gehabt. Wir waren gute Freundinnen damals. Und immer wenn sie dich im Arm hielt und dir in die Augen sah, Ihre Mutter. hat sie ganz glücklich gelächelt. Du meinst meine... 10 Jahre ist es jetzt her. Du hattest gerade deine Mutter verloren. Aber anstatt zu verzweifeln, hast du alles gegeben, um eine gute Prinzessin zu sein. Ich fühl so mit, Bro! Ich möchte einfach immer für dich da sein. Das bin ich ihr schuldig. Oh, die spielen so fies, die Japaner haben's drauf. Ah, die machen mich fertig, Mann. Hey, kennst du das rostige Messer da in deinen Rippen? Ich drehe jetzt noch ein bisschen dran rum. je, Oh. Ah, Dämpfer. Auf das muss ich schnell ans Fenster. Ans Fenster gehen, meine Tränen. Ich meine, Zigaretten anzünden. Ah. Ich tue eh gerade wieder ein bisschen Luft, das ist gut. Ja, das ist gut. Ja. Nicht schlecht. Für einen Woi. Ah. Du solltest jetzt noch besser mit Urbosas Zorn umgehen Er hat können. recht gehabt. Ja, er hat wirklich recht gehabt. Schade, er hat es nicht mehr gesehen. Bitte, hilf der Prinzessin. Zeige ganz Hyrule, dass du ein wahrer Mann, wir haben schon ganz Hyrule gezeigt, mehrfach. Hintereinander. Weißt du, wie oft habe ich dich gar nicht 20 besiegt? Mal, wir haben schon 20 Mal haben wir Hyrule gezeigt, wie gut dass wir sind. Das kann man Ja, was hast du das Gefühl? Hallo? Oh mein Gott, das ist so cool! Also komm, ha. Nein, warte jetzt, ich will das irgendwo einsetzen, was etwas bringt. Dort, gerade dort bei den Dings, beim Lionel genau. Ja. Ah, ich bin so aufgeregt! Das Game ist so gut! Ah.